Habadere, hier is wieder der Loisl. Ich wünsch euch erstmal noch ein frohes Fest, frohe Tage und lasst es euch gut gehen. Aber jetzt erzähl ich euch, wie's mir gegangen is. Wir waren heut mit der Familie bei meine Schwiegerleut eingeladen. Also ich, meine Frau und meine fünf Kinder. Mei, sin wir schon eine Hausnummer. Aber meine Schwiegerleut haben sieben Kinder gehabt. Da wirst du ja narrisch. Und von denen hat jetzt wieder jeder Schratzen. Und die sind da alle gekommen. Und jeder meint, er sei gescheiter wie der andere. Ich wollte überhaupt nicht mitgehen, aber meine Frau hat mir die Ausreden einfach nimmer abgenommen. Aber gut, gehst halt hin. Bis du jeden begrüßt hast. Die Geschicht von meine Nichten, die die Klarinette vergessen haben, ja, die erzähl ich euch ein andermal. Da kam von weitem der Bruder meiner Frau vorbei. Da hab ich zu meiner Frau gesagt: „Du, Dick und Doof waren doch früher zwei.“ Da hat sie mir bloß in die Rippen gehaut. Na ja, gut. Dann haben wir ihn getroffen, haben ihn begrüßt. Dann hab ich gesagt: „Hey, pass auf, zusammen können wir der Weihnachtsmann sein.“ Schaut er mich an, ich gesagt: „Na ja, ich hab einen Bart und du hast einen Bauch, du hast die Quampen dazu.“ Cousine meiner Frau hat gesagt, sie zündet den Weihnachtsbaum an. Hab ich gesagt: „Probier's mit die Kerzen.“ Die haben mich irgendwie alle aufgeregt. Dann haben sie mir die Krippen gezeigt. Die haben so ein Riesenschaf drin, das ist fast so groß wie ein kleiner Hirte. Ochs drin, der ist so groß wie ein Schaf. Haben sie extra auf den Berg gestellt, dass es nicht auffällt. Glaubst das noch? Ja gut, ich hab sie ja 10 Jahre nicht gesehen, was weiß ich. Ich hab mir dann einen angesoffen, bin dann in der Ecke gelegen und irgendwann sind wir wieder gefahren. Darum war's ja doch noch schön. Einen schönen Abend wünscht euch der Loisl.